Kacke. Kacke. Okay, ich bin fertig. Dreckslöffel! Wahrscheinlich gesagt, weil ich InScope unnötig finde. Was ist das? Kenn ich Ein nicht. YouTube-Kanal. Maxi kennt das sicher. Also von einem Komm, wir gewissen. äußern uns einmal so. Ja, wo das 24/7 sagt. Sogar mehr, 24/8. Hä? Ja. What the fuck? Und der gewisse Piep hat auch während dem Lager eine Dokumentation über Adolf Hitler ganz laut jede Nacht, ja, geschaut. Mit was? Mit dem Handy? Wieso? Weil er es lustig gefunden hat. Da steht Adolf drin. Mama. Ja. Alter. Bitte nicht. Naja, es war nur. Moment. Es war nur witzig, so lange bis mal ein Leiter reinkommst und dann mit drinnen laut gehört hat, wie eine von denen gesagt hat, ganz laut, Heil, ja. Heil, aha, ja. Unser Oder Code wer ganz unser laut Code HH gesagt hat. Ah, okay. Oder, Hey, zerstöre die wir Illuminati. brauchen einen Code für Hitler. Das muss ich sagen. HH. Hä? Friedrich. Nein? Doch. HH. Und wie wär's mit Adolf? Nein, dann weiß auch jeder, was wir meinen. Ja, Friedrich. wieso? Du willst ja, dass wir wissen, wer wir meinen. Ja, aber wir sagen ja jetzt schon, weißt du? Okay, dann brauchen wir noch einen Codenamen für Miles, damit die anderen nicht wissen, wer ich jetzt meine. Dann brauchen wir noch einen Codenamen für den Maxi. Aber wir brauchen noch einen Codenamen für Holz, dass nicht jeder weiß, was wir meinen, was wir brauchen. Wir brauchen noch einen Codenamen für Eisen. Ah, was bist du für ein Opfer, Miles? Was, wieso? Warum willst du einen Codenamen für den? Hä? Egal! Ah, du hast auch gar keinen Sinn, wir haben beide keinen Doch, han ich. Sinn. Nein, Doch, han ich. Du hast es irgendwie versucht zu verarschen, aber die Verarschung hat auch keinen Sinn gemacht. Doch, hat sie. Nein! Doch. Nein! Aber sicher. Sicher. Was ist denn etwas im Hals, Weißt du was, Maxi? lassen wir es einfach. Müssen Ich bin rausschlagen, unlogisch Maxi. gewesen. Hä? Was ist? Nicht. Mach Der doch. Pass. Könnt ihr immer noch in mein Haus rein? Ich will mal ein bisschen rumlaufen. Ich muss ein bisschen Baum haben. Miles, ich, Ich habe. Hey, ja komm Miles, wir gehen jetzt auf Suche nach Essen. ich kann immer noch essen. Bitte, bitte, essen, essen. Ja, komm, gib's uns. Ich meine nach Tierli. Komm machen uns auf die Suche nach Tier. Okay. Dann macht aber Farm. Ja, das wäre vielleicht eine gute Idee. Warte, ich komm da. So. Und geht erstmal go schlafen, bitte. Also, ja, komm Wieso jetzt. wird schon Nacht? Oh. Warte. Oh, warte, weißt du, was du noch in deinem Haus gehabt hast? Was habe ich in meinem Haus gehabt? Maxi. Aha. Warum? Nein, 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 alt, nein, nein. Jetzt geht's wirklich zu weit. Hör doch auf! Jetzt Hör geht, doch auf, ich kann nicht! Es ist Spaß gewesen, Mann! jetzt geht's zu weit. Jetzt geht's zu weit. Ich helf dir doch! Lass, bleib mal stehen! Bleib mal einen Moment stehen! Ja, nein, das war jetzt einfach zu weit. Look! Look, ich helf dir! Da! Da, Miles, du scheißt einfach nicht. Alter, was macht ihr? Ja, ich helfe Maxi! Ja, dann gehen wir halt Nachdem er wieder schlafen. meine Schiebe wieder eingeschlagen hat. Der Sauhund. So, look. Da eben! Ich hab ein Herz, Junge! Du hast auch verdient. Was Du für dir? bist Ich hab dir rot. doch geholfen! Du friss Brot. Jo, ich Das- nehm Falsches! Hint Nein. du sagst, wo ist es und du hast es in der Hand. Ah, okay. Ja, ich kann noch sehen, wo du das angedroppt hast. So. Ja. Aber warte, hast du mir noch ein bisschen mehr? Einfach als Vorrat. Hast du Ja. mir noch ein Weizen? Ey, gehen wir jetzt go schlafen oder nicht? Ja, ich komm ja. Komm, mal schlafen. Psst, gang go schlafen. Psst. Ah, so. Was auch witzig war in der Nacht im Lager, Ich! manche Ich! haben sich witzig gefunden und sind mit einem schwarzen Filzstift bei manchen rein und haben ja ein paar Sachen auf sie gemalt. Das war auch manchmal witzig. Außer einmal, wo der eine dem anderen einen in die Fresse geschlagen hat. Im Schlaf. Ja. Du warst ein dummes Siech, Mann. Also beziehungsweise er ist dort durch aufgewacht und hat einen auf die Nase gehauen. Spanking werden. Sind wir jetzt im Bett? Nein, Vergass bin aufgestanden. Ausgezeichnet. Ich schaff's nicht auf Nein. Spanking. Ey, ohne Scheiß, Gino, mach noch einmal meine Schiebe kaputt und ich sag da, wenn ich ein TNT habe, dann gehe ich auch zu dem Haus und mach so, hey, schau mal. Pff. Oh, Scheiße. Ich habe auch einen Flint and Steel in Hand gehabt. Hm. Ah du. Wieso kriegt man eigentlich keine Dings mehr aus Gravel raus? Keine Flints mehr? Ich hab bis jetzt Doch, praktisch. Kriegt man. Und wie? Ah, da. Danke. Weißt du, in einer von der ersten Folgen hast du gesagt, Alter, ich habe nur Flints rausbekommen. Wie Will einfach das rohe Ja. Kaninchen so behindert aussieht. Oh, Isa, danke. Danke. Eben, er sagt auch Kaninchen. Gino. Hey, ich habe ja Eisen. Cool. Ich auch. Das habe ich gar nicht gewusst. Alter, jetzt hört doch auf, du dumme Sicht. Ja. Ah, gehen wir mal raus. Slapp. Irgendwie ist die Folge sehr unsympathisch. Der Gegenüber. Frage mich nicht, wieso. Aber zum Beispiel wegen so Sachen. Schießdreck! Was soll das, Maxi? Kann ich bitte meine Erde wieder zurückhaben? Nein. Kacke, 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 Kacke. Okay, ich bin fertig. Dreckslöffel! Löffel? Löffel heißt das. Löffel. Was ist, Maxi? Hast du deine Pille nicht genommen? Okay. Wo schnell deine Crafting-Table? Okay. Ich brauch Ich komm Holz. jetzt nicht runter. Hm? Ich komm nicht runter. Miles hinter dem Haus. Warte mal kurz. Ja. Miles? Was ist? Ist so mühsam. Miles? Ja? Ich rufe und mache, sag mal, bist du tot oder was? Miles. Ja, aber wenn ein Telefon schallt, stehst du auf der Matte wie ein Eins. Eins. Ich glaube es einfach langsam nicht mehr, dass du nicht hörst. Ja, tu dich doch noch einpacken. Was ist? Weil wir uns da immer zu Tod brüllen, wir haben dir jetzt angerufen, dreimal. Geht's eigentlich noch? Aufs Gleiche Hütte, überall. Was müssen wir noch machen? Ja, das Handy ist auf lautlos. Was chattert da ständig für eine Türe? Keine Ahnung, weiß ich doch nicht. WC-Tür, WC-Tür. Musst denn du die Kopfhörer anhaben? Ja. Warum? Dann hör ich's besser. Was hörst du besser? Die anderen? Jo, für was habe ich mir den Kopfhörer gekauft? Damit du uns nicht hörst, oder? Es ist obermühsam. Meine Eltern haben mir guten Morgen gesagt. Ah, okay. Sag ihnen Gino, guten Gino, Morgen. bitte, Gino, bitte sag, du hast das aufgenommen. Bitte. Okay, doch. Ja. Also, können wir Farm hinter Miles im Haus machen? Naja. Oder ich fackel jetzt einfach den Wald dort ab. Nein, nein. Das sind wir auch nicht besser als 21. Jahrhundert. Okay, was kann man aus 37 Eisen machen? Eisenblock. Ja, fünf Eisenblöcke. Was? Fuck, es stimmt nicht. Vier Eisenblöcke kannst du. Ah, halt auf. Ja, kannst. Ja! Immer weiter, immer weiter, immer weiter, immer weiter, immer. Hey, ich kann mir jetzt ganz viel Eisenwerkzeug machen und so. Hat jemand, nein, nicht Gacke. Gacke. Oh. Ha! Hat jemand Kohle? Ja, aber nicht für dich. Nochmal so. Hey, ich habe Eisenwerkzeug. Wollen wir in eine Mine gehen, alle zusammen? Nein, also ich will jetzt eigentlich ein Feld bauen. Ich kann schon Eisenwerkzeug. Und da will ich den Hafen bauen. Ja, man, mach doch das Feld, während wir in Mine gehen. Ich brauche auch noch ein bisschen etwas. Ich kann Okay. die finden. Du kannst zu mir kommen. Könnt ihr mir Eisen bringen? Eisen? Ja. Was kriegen wir? Essen. Ja. Okay. Wo bist du? In der Mine schon bauen. Ah, gut. So. Ey, schau, dass du das Dach richtig machst. Wie ist das? Da oben, das Ah, da. immer größer. Ich weiß, ich tue normal und du machst das Dach immer. Und was Okay. hast du? Fackles? Was habe ich? Fackeln. Nein, habe ich nicht. Aber egal, so. Hast du? Ich versuche es platzieren. Ah, ach so. Ich habe sie nicht mal in der Hand gehabt. Mm. Nicht? Bauen wir zwei verschiedene Richtungen. Um die Hitbooks auszuweiten. Okay. F3! Und dann geht's weiter. Okay. Hä, was? Ich habe mir so auf F3 drücken. Aha, okay. Oh, ich habe eine Schlucht gefunden. Komm zu mir. Cool. Sag mal. Entschuldigung, du bist mir gerade vorne dran gelaufen. Du bist mir gerade vorne dran. Ja, jetzt beruhig dich mal. Du bist mir gerade vorne dran gelaufen. Du bist selber schuld. Kaninchen! Oh nein! Ich muss da eine Stege machen wahrscheinlich. Ich habe Kaninchen gefunden. Sag bitte, jemand hat Karotte, bitte. Nein. Nein. Komm, ich baue. Holy Es gibt shit. mega viel Günkel hier in der Nähe. So viel Glück, Alter. Oh, bitte. Okay. Nein, hau doch nicht ab, du! Nein, gang da wieder rein. Wehe, wehe, Hey, du lass dreckiger kleiner Has. Gang da rein. Nein, gang. Nein, nein! Wo guckst du jetzt wieder an? Manfred, hör doch auf! Nein! Ah, ich Günther, hab Günther, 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 Günther. mir- Günther los auch nicht. Oh, cool, Lapis Lazuli, ich nehm's mit. Hey, mein Vater hat mir zu etwas eingeladen. Zu was? Keine Ahnung, schon mal kurz gestanden auf Facebook. Aha. Kaul, Kaul, Kaul. Du bist on Facebook. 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 Ich meine Maria, Mutter Maria. Ich bin Josefia und heiß Facebook. Was? Keine Ahnung. Ich nehme Wo nach packen da. die Ha irgendwie. Nein! Was? Deine Hase ist abgehauen. Ach, egal. Okay. Ja. Ist das schön. Mal Mutter kurz, die- ich muss schnell meiner Schwester ein paar freundliche Worte sagen. Verpiss dich jetzt! Raus! Komm mal als Bitch Slap. Bitch Slap. Komm. Bitch Slap. Bitch Slap. Los. Bitch Slap. Los, Miles. Bitch Slap. Kann man auf einer Schaufel auch Schutz 3 machen? Schaufel? Wieso? Vor was willst du dich schützen mit einer Schaufel? Das heißt, wie Vor willst du dich Vor schützen? fiese kleine Kieselsteine, die mich wollen umbringen. Ah! So. Meiner Schwester wenig. Ja, wo bin ich? Vater di Maria. Hey, cool, Gold. Gajil, ich hab Gold. Ich hau Gold. Bist du da hochgegangen? Mal andere Richtung. Nein, ich bin runtergegangen, ich kann einfach immer weiter runter. Okay, dann komm ich auch. Oh Gold, Mann, was ist Gold? Cool. Lava. Ich glaube, das ist ein Fehler gewesen, dass ich gerade auf einmal alles Holz verbrauche für einfach zwei Stacks Fackeln, ne? Nein, doch! Ich habe 48 Fackeln. Ja! Redstone! Hey, cool. Ja, super. Hast du schon ein bisschen Eisen gefunden oder so? Eisen, 16. Okay. Ja, da unten. Nein, bist in eine andere Richtung gegangen. Na toll, es wird Nacht. Händ das Bett dabei? Zombie. Gino, Was haben wir? Betten. Mit genommen? Nein, haben wir nicht. Ja, und jetzt? Hi Miles. Ist schon wieder ein Jetzt sind wir halt Flachwitz unten. Mir ist schon wieder ein Flachwitz eingefallen. Hä? Ah, da. Hä? Maxi zu Miles. Miles, Betten. Miles. Ich bin nicht gläubig, Mann. Ich will beten, betten. Cool, Redstone. Welche Höhe sind wir? Okay. Ah, nein, nicht F4. So. Ah, Miles, Miles, was würdest du sagen, wenn jetzt, sagen wir mal, die Hus in die Luft gesprengt würde? Fisch. Ja, okay. Maxi. Ja. Du weißt, es ist leicht, an TNT zu kommen. Es ist aber kleine Schritte vielleicht Stils machen. Kannst du auch mit TNT umgehen, Miles? Natürlich. Gib ihm Hab niemals ich TNT. Niemals. Ja, sonst schleppt die Haus nicht, Maxi. Nein, nicht wegen dem. Ich glaube, du solltest es als Erstes in diesem Haus, um auszuprobieren, wie es dann aussieht. Während du gerade auf einer Druckplatte stehst und du es neben einer Druckplatte platzierst. Was laberst du? Ach, Ja. egal. Okay. Das Bin ist ich schon- Witz oder was auch immer das hat, das ist zu lang gegangen. Ja. Kann es kürzer sein, sonst ist er nicht gut. Das war kein Witz, es war nur das, was passieren wird. Es ist auch ein bisschen zu lang gewesen. Es kommt warte nicht kurz. gut über, wenn du so lange Wie brauchst zum meinst du, dauert Erklären. alles ein bisschen länger. Gino. Der ist gut gewesen. Hm? Wo bist du? Da. Warte kurz. Kannst du mir das Eisen, was du von mir eingesammelt hast, wieder geben? Habe ich von dir riesig eingesammelt? Ja. Okay, wahrscheinlich gibst du gerade zurück. Warte. So, Crafting Table. Ofen. Ich komme gerade durch zu viel Wasser. Heiße Angelegenheit. Was ist? Du hast Erfolg bekommen. Ah, okay. Yes. Hey, ich habe von dir kein Eisen eingesammelt. Doch ein Stück, also ein Eisen Ingot. Ah, ein einziges, ja. Da ist. Ja. Wo bist du? Da kommt der dann, wo ich an platziert habe. Oh, holy shit! Ah, da ist auch noch. Also bis morgen und nächste Woche noch wieder kurz. Tschüss!